Raffinja Lewanowski, Jules Kunti, Geld aufs Geben! Juhé! Barsa, bitte lass es doch einfach gut sein, Mann! Na, na, erst wenn ich den Bums hier mal gekauft hab! Du bist pleite! Nee, bin ich nicht! Ich hab ja Geld! Das aber nicht dir gehört! Ja, na und? Ich hab trotzdem Geld! Das... und trotzdem gehört's nicht dir, Mann! Boah, immer diese Hater und Neider, ohne Spaß, Mann! Lass es gut sein, Transfermarkt! Barsa, die sollen einfach mal auf die Schnauze fallen! Ist klar, La Liga, weil du die auf die Schnauze fallen lässt, ja? Was? Echt nicht? Na klar, die gleichen Regeln gelten für alle! Da wird auch für den FC Barcelona keine Ausnahme gemacht! Boah, na Gott sei Dank! Okay, okay, verstehe! Doch, na klar, Barsa, keine Sorge, aber das bleibt unter uns, ja?